Hallo meine Lieben, ich habe heute eine kleine Karte für euch und zwar eine, die komplett mit dem Plotter gemacht ist, die auch ganz schön glitzert. Mehr dazu seht ihr gleich nach dem Intro. Damit ihr seht, was wir heute machen werden, das ist einerseits ein Umschlag für die Karte und die Karte selber mit ganz viel Glitzerelementen, aber alles komplett inklusive Umschlag mit dem Plotter geschnitten und dann ganz einfach zusammengeklebt. Und wie ihr so eine coole Karte machen könnt, das gucken wir uns jetzt an. Was wir für diese Karte brauchen, ist unseren Plotter. Das Fine Point Glade ist schon drin. Ich habe zusätzlich noch das Scoring Wheel und wenn ihr das nicht habt, könnt ihr einfach auch mit dem Falzstift arbeiten. Dann an Cardstock habe ich ein paar Sachen. Ich habe unterschiedliche Dicke von Cardstock und deshalb arbeite ich mit der Standard Grip Matte und mit der Light Grip Matte. Und als Kartenbasis werde ich die beiden grauen Papiere verwenden. Das ist ein Standardpapier, was ich immer verwende. Ich mache euch wirklich auch die ganzen Links unten rein, damit ihr das seht. Dann für den Umschlag habe ich ein Blatt genommen. Das ist was sind das, 130 Gramm. Das war so ein Farbhit. Die sind 25 x 35 cm. Ihr werdet dann auch sehen, wir werden die Karten ein bisschen anpassen, damit der Umschlag genug groß ist oder mein Papier genug groß ist, damit ich den Umschlag machen kann. Dann werde ich Akzente setzen mit Rosa, Altrosa und Rosa. Das ist hier vom Cricut Cardstock, wo verschiedene Farben drin sind. Und weitere Akzente werde ich mit dem weißen Glitzer Cardstock und dem Silber Glitzer Cardstock machen. Ich werde heute die Standard Grip Matte verwenden, weil das ist nicht wirklich ein dicker Cardstock. Und ich habe gemerkt, als ich das beim letzten Mal ausprobiert habe, dass der effektiv auf der Strong Grip Matte zu fest haftet. Das hat mir das Papier zerrissen. Das war nicht so prickelnd. Von dem her werde ich heute mit der Standard Grip Matte arbeiten. Und der Glitzer Cardstock ist aus diesem Set hier, wo ihr verschiedene Glitzerpapiere habt. Dann zum Aufkleben habe ich einerseits wie immer meinen Flüssigkleber, das ist ganz normale Zementid-Flüssigkleber drin, plus ich habe verschiedene Arten von Dimensionals, Vierecke, rund, also kleine Kreise und größere Kreise, damit ich dann verschiedene Ebenen machen kann. Dann als Arbeitsmittel noch auf dem Tisch habe ich eine Pinzette und die ist echt extrem cool, weil die eben nicht so funktioniert wie normale Pinzetten. Wenn ich normalerweise die schließen will, muss ich drauf drücken. Das ist hier gerade anders und das geht massiv einfacher zum Basteln. Also die kann ich absolut empfehlen. Dann habe ich ein Falzbein auf dem Tisch. Das mache ich immer, wenn ich Karten mache, um die Falzlinien nachzuziehen. Ich habe die Schere auf dem Tisch und zusätzlich noch ein Pick-up oder Pick-me-up-Tool. Das ist von Silhouette. Das ist wunderbar, wenn ihr Embellishment machen wollt oder mit kleinen Sachen arbeitet. Das ist so ein Gummi vorne drauf, mit dem ich Sachen aufnehmen kann und platzieren kann. Und das habe ich auf dem Tisch, weil ich mal gucken will, je nachdem, wie die Karte dann aussieht. Ich habe hier verschiedene Embellishments, also so kleine silbrige Sterne, weiße Schneeflocken, Strasssteine und Pailletten in Weiß und Silber, je nachdem. Mal gucken, was da dann drauf kommt. Und natürlich brauchen wir den Cricut Design Space und damit starten wir jetzt auch gleich. Wenn ich auf dem Design Space bin, dann gehe ich hier bei Cricut Access auf Alle ansehen, weil wir werden wieder ein Cricut Access Projekt verwenden. Und da gebe ich ein Christmas Greeting Card. Und die ich will, ist genau diese Winter Greeting Card. Da gehe ich drauf. Und da will ich das Ganze anpassen, weil ich will die Größe ein kleines bisschen reduzieren, weil ich bei der Größe vom Papier
für den Umschlag so ein kleines bisschen eingeschränkt bin. Der darf Maximum 25 cm sein und dann öffnet es mir das Projekt. Ich mache hier den Arbeitsplatz ein bisschen kleiner und ihr seht, im Moment ist dieser Umschlag 28 cm, oder ist jetzt auch hier 28,9 cm mal 24,8 cm. Jetzt ist mein Papier 25 cm max und da ist es immer so, der Cricut Design Space, ihr habt nicht komplett, also ihr braucht auf der Seite und oben immer so einen kleinen Rand. Von dem her wird es hier nicht ausreichen und da gehe ich sicherheitshalber auf 24 cm runter. Das heißt, ich markiere mir alles und mache das ein kleines bisschen kleiner. Und dann gucke ich mir an, wie groß ist es jetzt. 24,5, also muss ich noch ein bisschen kleiner gehen. (24,09), noch ein ganz kleines bisschen und dann haben wir es. So, 23,9. Jetzt bin ich sicher, dass ich wirklich ein Papier habe, was groß genug ist. Jetzt werde ich kurz hier die Farben ein bisschen anpassen, damit ich nachher weiß, was ich wo drauf, also welches Papier ich brauche. Das hier ist der Umschlag und da werde ich das ändern in so ein helles rosa, braun, damit ich weiß, das ist effektiv. Wobei, das haben wir schon verwendet, dann mache ich das. Ich mache ein Aprikot, dann weiß ich, okay, das Aprikot ist bei mir dieses ganz, ganz helle Rosa. Dann hier der Cardstock, der wird bei mir hellgrau. Gucken wir kurz an, ob ich da was habe, was ein bisschen heller ist noch hier. Das ist der. Dann dieses Element hier, das werde ich auf dunkelgrau setzen, weil der Cardstock wird bei mir dunkelgrau sein. Dann diese beiden Wörter the und of, das wird bei mir altrosa sein. Und Winter Magic, das wird das hellere Rosa sein. Na, das war jetzt dasselbe. Nehmen wir das. Dann habe ich den Hintergrund für den Schriftzug, den lasse ich weiß, dann weiß ich, das ist der glitzerweiße Cardstock. Jetzt habe ich gesehen, dass dieses Element plus, ich halte gerade die Shift-Taste und klicke das hier an und nach das hier, und dann weiß ich, das sind 3 Sterne. Jetzt mache ich Ctrl X, um die auszuschneiden und wieder Ctrl V, um die einzufügen. Und jetzt sind die auf einer separaten Ebene und für die wähle ich jetzt eine Farbe aus. Das ist das Weiß. Das sollte jetzt dasselbe Weiß sein wie der Hintergrund. Ihr müsst jeweils gucken, da sind teilweise in den Projekten noch weitere Elemente drin, die wir so gar nicht brauchen. Hier seht ihr, das wird nur den schneiden, der Rest ist da, um Variationen davon zu machen. Dasselbe bei der Schneeflocke und der Schneeflocke. Aber die sind ausgeblendet, von dem her wird es euch das auch nicht ausplotten. Dann haben wir hier den Umschlag, dann haben wir hier die beiden Schneeflocken, den Schriftzug, die beiden Wörter und den Hintergrund des Schriftzugs. Der Rest ist ausgeblendet, auch da könntet ihr variieren. Und dann haben wir dieses Rechteck. Und da gibt es noch ein zweites, aber das ist ausgeblendet, von dem passt das. Und dann haben wir hier die Falzlinie und meine Basiskarte. Das ist eigentlich alles, was wir brauchen und es sind auch die richtigen Sachen miteinander verbunden, die verbunden sein müssten. Ihr könnt es jeweils nochmal prüfen, ne? Wenn wir jetzt auf Herstellen gehen, müssten ja die Sachen, die gleich sind, müssten alle auf einer Matte sein. Die erste Matte wird unsere Basiskarte sein, das ist die graue und da ist die Falzlinie in der Mitte, das passt. Das ist auf Falzen und Schneiden gesetzt. Dann haben wir das Weiße, das ist der Hintergrund vom Schriftzug, plus die Schneeflocken, das wird der weiße Glitzerkarton sein. Das passt auch.
ist auch auf Schneiden gesetzt. Dann haben wir die beiden silberigen Schneeflocken auch auf Schneiden gesetzt. Dann haben wir die Mattung, die dunkelgraue, die ist auch auf Schneiden gesetzt, das passt auch. Dann haben wir dieses The und Off in Altrosa, auch das ist auf Schneiden gesetzt, passt auch. Dann haben wir unseren Umschlag mit den Falzlinien. Da ändere ich nur kurz die Orientierung, weil ich will das Papier längs auf die Matte bringen. Und hier ein kleiner Tipp, wenn ihr wendet und zusätzlich die Shift-Taste drückt, dann geht es im 45 Grad Winkel, das geht ein bisschen einfacher. Und ihr seht jetzt, was ich gemeint habe. Ne? Hier diese roten Linien, das sind genau die, innerhalb von denen müsst ihr bleiben. Und das ist eben genau ein halber Zentimeter. Von dem her platziere ich das einfach möglichst oben in die Ecke. Und ich weiß jetzt, mein Papier mit 25 cm wird ausreichen. Gut, das ist das. Und dann haben wir noch Magic Winter. Das ist das, was mit dem rosa Cardstock gemacht wird. Auch das ist auf Schneiden gesetzt. So, das sind die ganzen Schritte, die wir jetzt durchgehen oder wo wir durchgeführt werden. Das heißt, wir gehen jetzt auf Weiter. Jetzt sucht er meinen Maker. Und jetzt muss ich hier sagen, was ist das für ein Material? Das erste ist die Grundkarte, das ist bei mir ein 220 Gramm Cardstock. Von dem her nehme ich hier den Medium Cardstock. Und ich werde ja mit dem Falzrad arbeiten. Wenn ihr mit dem Falzstift arbeiten wollt, dann könnt ihr hier auf Werkzeugoptionen gehen und dann den Ritzstift auswählen. Das werde ich nicht machen, weil ich bleibe beim Falzrad. Und genau das müssen wir jetzt machen. Ich habe meinen grauen Cardstock genommen und den auf die Standard-Grip-Matte gebracht. Und der Plotter blinkt hier auch schon und sagt mir, er soll die einziehen. Aber was ich auch noch machen muss, ist hier das Messer ändern, weil er will ja zuerst falzen. Das heißt, ich gebe das Falzrad rein. Wenn ihr eben den Falzstift hättet, dann könntet ihr den hier in die A-Klemme reingeben. Und jetzt kann ich das Ganze laden. Und dann fängt das Startzeichen auch schon an zu blinken. Das heißt, ich kann loslegen. Jetzt sagt er ist fertig und dass ich das Blade einfügen soll. Das heißt, ihr braucht es gar nicht rauszuspulen, sondern ihr könnt jetzt einfach das Werkzeug wechseln und sagen weiter. It was years ago, but how can I forget? We were 16 up all night. Love and heartbreak was our life. Wenn er fertig ist, sagt er, ich kann die Matte rausnehmen. Das mache ich auch. Und jetzt kann ich das von der Matte lösen. Und macht das, also legt die Matte jeweils umgekehrt hin und biegt die Matte und nicht das Papier, sonst kringelt euch das Papier. Das ist dann unschön. Und dann haben wir schon mal unsere Karte. Als nächstes kommen wir zum Glitzerkarton und zwar zum weißen. Das heißt, ich bringe den hier auf die Standardmatte. Dann kann ich das laden. Und hier muss ich das Werkzeug nicht wechseln, weil wir machen effektiv mit dem Messer weiter. Und sobald das Cricut-Zeichen blinkt, könnt ihr loslegen. Wenn er fertig ist, kann ich das rausnehmen. Und das auch von der Matte lösen.
Ich habe jetzt versucht, das Ganze von der Matte zu lösen und ich sehe gerade, was hier passiert. Es hat nicht ganz durchgeschnitten und das ist nicht der Fehler der Maschine, sondern das ist mein Fehler, weil ich vergessen habe, das Material zu ändern. Und das heißt, ich muss das nachher nochmal schneiden. Aber ich mache jetzt zuerst mit dem Rest weiter und ändere dann das Material nochmal. Jetzt haben wir wieder einen Glitzer Cardstock und ihr seht jetzt, ne, das ist der hier, das sind die Sterne. Und hier oben bin ich noch auf Medium Cardstock und das ist eben genau falsch, sondern wir brauchen den Glitzer Cardstock. Den suche ich und den habe ich hier auch schon und da gebe ich einen Stern drauf, damit ich den nachher ganz schnell wieder finde. Den wähle ich jetzt aus, sage fertig. Weil der Unterschied beim Glitzer Cardstock und beim normalen Cardstock ist, dass er effektiv zweimal drüber schneidet. Und deshalb hat es mir das vorhin auch nicht richtig geschnitten, weil er quasi nur einmal durch ist. Jetzt können wir die laden. Und starten. Dann können wir die Matte wieder rausnehmen und das Ganze lösen. Jetzt seht ihr auch, na jetzt hat es sauber geschnitten. Jetzt seht ihr, na, das hat wunderbar diese Schneeflocken ausgeschnitten. Dann kommen wir zu der Mattung und jetzt müssen wir hier auch wieder das Material ändern. Und da nehmen wir Cardstock. Und zwar brauche ich den Medium Cardstock. Mache ich auch ein Sternchen drauf, wähle den aus und sage fertig. Das ist jetzt der dunkelgraue Cardstock. Als nächstes kommt Altrosa. Da kann ich das Material so belassen, wie es eingestellt ist. It was years ago, but I still see your face. Freckles on your cheeks, how you talked in your sleep. We had plans and I was your biggest dream. Yeah, then I didn't call for weeks. Und ihr seht, wie filigran diese Schriftart ist und es ist jetzt absolut super gut geschnitten mit einem Durchgang. Hier beim Umschlag habe ich jetzt auch wieder das 220er Papier, aber das muss ein leichteres Papier sein. Und da nehme ich den Light Cardstock. Ihr könnt effektiv die Sachen, die ihr oft verwendet, könnt ihr einfach als Favoriten markieren, dann geht es eigentlich am einfachsten. Dann sagt er mir, ich kann das Tool wieder ändern und zwar das Falzbein rausnehmen oder das Falzrad und wieder das Fine Point Blade reinmachen und weitermachen.
Und ihr seht jetzt auch, ne, ich bin hier ziemlich nah an der Kante oder am Ende des Blattes und deshalb musste ich halt das ganze Projekt ein bisschen anpassen, aber es ist immer noch genug groß für mich. Und jetzt kommen wir noch zum Schriftzug und da muss ich wieder den Cardstock ändern auf den stärkeren und das entsprechende Papier nehmen. Das heißt, wir haben hier unser Magic und wir brauchen den I-Punkt auch, den nicht verlieren. Der Rest ist zum Wegschmeißen. Und beim Winter müssen wir das noch rauslösen. Und dann haben wir hier wunderbar unser Magic Winter. Und jetzt müssen wir eben nochmal zurück, weil ich eben ein bisschen versagt habe mit den weißen Elementen, die aus dem weißen Cardstock ausgeschnitten werden. Und so habe ich jetzt genau noch diese 3 Sterne und diese Mattung. Und dann kann ich sagen, herstellen. Ich habe nur noch eine Matte. Das passt so für mich. Ich kann die noch ein bisschen umplatzieren. So komme ich nicht auf das, was ich schon geschnitten habe und trotzdem kann ich das platzsparend ausplotten. Dann weiter. Dann nehmen wir wieder den Glitter Cardstock, Druck nämlich Standard und der sagt, ich soll die Feinklinge einfügen. Bevor wir jetzt das alles zusammensetzen, noch kurz ein Wort dazu, von wegen, wenn ich mehrere Karten machen will. Ihr habt jetzt gesehen, ich bin eine Karte Schritt für Schritt durchgegangen. Was ihr machen könnt, ihr könnt das Ganze hier einfach markieren und dann sagen duplizieren und euch die Elemente dann dann kann ich eine Matte reinlegen, zum Beispiel für die weißen Sachen, für die weißen Glitzersachen und alles in einem Schub ausplotten. Das heißt, ihr hättet dann einfach einen Schritt für zum Beispiel die silbernen Sterne. Also ihr könnt es euch nur so ein bisschen so anordnen, in welche Reihenfolge ihr gehen wollt. Das andere, was ihr machen könnt, ist, wenn ihr Schritt für Schritt durchgehen wollt, dass ihr hier einfach sagt, Projekt kopieren, dann fängt er nachher wieder von vorne an. Je nachdem, wie es euch am einfachsten geht. So, und jetzt können wir damit anfangen, das Ganze zusammenzubasteln. Das heißt, ich nehme hier mal die Basiskarte und falte die entlang der Falzlinie. Und eben ich streiche das jeweils noch mit dem Falzbein kurz. So, dass es besser liegen bleibt auch. Und jetzt kommt dieser Hintergrund hier drauf. Das mache ich mit Flüssigkleber. Und dann kümmern
wir uns um dieses Element hier. Und das Schöne ist, am Schriftzug, ihr müsst jetzt nicht raten, wo das Ganze hinkommt, sondern das ist quasi immer die Schattierung vom Schriftzug. Das heißt, ich kann jetzt hier das Winter aufkleben. Ihr seht hier, es ist wirklich hilfreich, wenn ihr so eine kleine Tülle habt. Dann kann ich das aufnehmen. Und das finde ich wirklich das Coole. Das hält jetzt, wenn ich die nicht zusammenklemme. Und jetzt kann ich das hier wunderbar platzieren. Dann das Magic mit dem I-Pünktchen. Da habt ihr auch wieder hier die Schattierung. Hier oben ist der I-Punkt. Und beim I-Punkt ist es ein bisschen schwierig, den jetzt mit der Pinzette zu fassen. Deshalb gebe ich hier jetzt einfach einen kleinen Punkt da, wo er hinkommt. Ein Flüssigkleber. Und nehme das mit dem Picking Tool auf und dann kann ich das hier ganz einfach platzieren. Dann haben wir das Off. Und der O ist hier unten, diese quasi Ausbuchtung ist das für den O. Dann platziere ich mir das jeweils so ein bisschen auf der Karte, um zu gucken, wie sieht es am besten aus. Hier werde ich auch mit kleinen Klebepunkten arbeiten. Und den klippe ich direkt drauf. Ich finde es immer am schönsten, wenn es so ein bisschen ein Spiel hat zwischen Höhe und das, was flach auf dem Papier liegt. Ihr müsst halt einfach ein bisschen gucken wegen Versand, ne, dass das dann nicht zu hoch wird, aber ich denke, so funktioniert das wunderbar. Und die beiden bringe ich auch direkt auf die Karte. Ich werde aber, ihr habt es vielleicht vorhin gesehen, ich bringe den Flüssigkleber nur im inneren Bereich an, so dass ich effektiv die Spitzen des Sterns noch so ein bisschen hochbiegen kann. Und ich würde sagen, das reicht eigentlich auch schon an Glitzer. Ich brauche da gar kein weiteres Embellishment, weil die Karte so doch schon sehr glitzert.
Jetzt müssen wir noch den Umschlag machen. Und da könnt ihr auch ganz einfach die Falzlinien nachziehen. Und dann das Ganze ganz einfach zusammenkleben. Ich mache das jeweils so, ich habe hier eine Überlappung. Das heißt, ich gebe hier an den Rand Kleber drauf. Einfach so, dass der dann, also nicht zu viel, nicht, dass das dann über diese Kante drüber hinaus fließt und euch der ganze Umschlag innen festklebt. Das wäre schlecht. Und dann gebe ich entlang von dieser Kante auch noch Kleber. Und so dann das Ganze ganz einfach zusammenkleben. Und dann habt ihr hier wunderbar auch schon einen passenden Umschlag für eure Karte. Die könnt ihr da reinmachen. Vorsichtig mit dem, was ihr als Dimension definiert habt, ne? Und so ist das Ganze auch schon versandbereit. Ihr seht, eine super coole Karte mit ganz viel Spiel drinne und coolen Farben und mit dem Plotter echt super einfach gemacht, weil das Programm euch quasi durchführt, was ihr jetzt genau machen müsst. Und das war's auch schon für heute. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr habt Lust, es selber auch nachzubasteln. Die ganzen Materialien, die ich verwendet habe, die werde ich euch unten in die Links reinstellen. Und wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut es doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch weiter. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald!